Servus Leute, René hier. Ja, wir haben einen Opel Corsa D reingeschleppt bekommen. Da ist irgendwie die Kühlmittellampe unterm Fahren aufgeleuchtet gehabt und hat irgendwie komische Geräusche gemacht. Die haben natürlich das Auto abgestellt gehabt, haben einen Abschlepper angerufen, haben das Auto zu uns schleppen lassen. Wir haben uns das Ganze jetzt mal angeschaut, wo denn das herkommt. Ja, wir konnten schnell feststellen, das hat einen Wasserverlust, einen starken Wasserverlust. Und wo die Geräusche herkommen, zeige ich euch einmal. Und zwar sieht man jetzt hier unseren Riementrieb. Also wir haben hier Kurbelwelle, hier oben die Lichtmaschine, Spannrolle, Wasserpumpe, Klimakompressor. Und jetzt schaut er mal hier zu dieser Wasserpumpe hin. Und das kann man wahrscheinlich hören. Ja, da läuft doch das ganze Wasser schon raus aus dieser Wasserpumpe hier. Da ist innen das Lager kaputt. Und deshalb macht das Geräusche. Ja, gang und gäbe, dass sowas mal passiert, dass von der Wasserpumpe das Lager einfach mal durchkracht. Gut, ja, das sind nicht so viele Kilometer drauf. Ich habe irgendwas um die 110.000 oder 120.000 Kilometer. Passiert trotzdem, na gut, es ist halt einfach Verschleiß. Da ist ja wie ein Lager innen drin, könnt ihr euch vorstellen, wie so ein Radlager oder Kugellager. Und das Ganze bricht halt irgendwann mal durch. Ist natürlich blöd, wenn das auf der Autobahn passiert, wenn man gerade eben heimfahren will. Aber gut, in dem Fall ist es halt einfach bescheiden gelaufen. Kann ich das Ganze nochmal zeigen. Ja, wackelt hier rum wie ein Fuchsschwanz. Und habt ihr auch schon mal Probleme gehabt mit Kühlflüssigkeitsverlust oder mit der Wasserpumpe oder allgemein mit irgendwie komischen Geräuschen vom Motor, die urplötzlich aufgetreten sind? Gebt mal Bescheid. Ciao, servus!